Bin ich zu mir uff Grafenau kemmen, triff ich noch en Spezl. Sag ich: „Grüß dich, Sepp, wie geht's dir denn so?“ „Mei“, sagt der Sepp, „also geht's mir überhaupt nicht schlecht, aber ich hab sicher Probleme mit mein Sprachfehler.“ Sag ich: „Sepp, weißt was, da weiß ich dir en Spezialisten in Denkendorf draus, da musst du unbedingt hinfahren.“ Na, hat der Sepp gesagt: „Wenn's hilft, dann fahr ich halt einmal außi.“ Hat er sich en Termin geben lassen in Denkendorf draus. Tut er rein zu der Sprechstundenhilfe, sagt er: „Grüß Gott, ich bin der Meier Sepp von der Grafenau, komm wegen mein Sprachfehler.“ Hat die Sprechstundenhilfe gesagt: „Das haben wir gleich.“ Da gehen sie jetzt einmal e Viertelstund bis 20 Minuten ins Wartezimmer raus, und wenn ich einer raufruft, dann müssen sie zum Doktor rein. Na, hat der Sepp gesagt: „Wenn's hilft, dann wart ich halt.“ Sepp tut zum Doktor rein, sagt er: „Grüß Gott, ich bin der Meier Sepp von der Grafenau, komm wegen mein Sprachfehler.“ Na, hat der Doktor gesagt: „Das haben wir gleich.“ Dann nehmen Sie jetzt einmal drei- bis viermal am Tag die Tabletten und dann schauen wir in 3 bis 4 Wochen, ob's hilft. Na, hat der Sepp gesagt: „Dann probieren wir's halt.“ Jetzt hab ich den Sepp wieder getroffen nach ein paar Wochen, sag ich: „Und Sepp, wie geht's dir mit deinem Sprachfehler?“ „Mei“, sagt er, „dann geht's jetzt leichter.“